Enzo Ferrini, einen wunderschönen guten Abend wünsche ich dir. Komm, wir gehen nach vorne. Italienische Sprache, die Sprache der Liebe. So ist es. Palermo, was verbindet dich mit Palermo? Also in Palermo, da bin ich aufgewachsen. Und also Palermo ist erstmal eine wunderschöne Stadt. Und was mich persönlich verbindet, ist, ja, da unten bin ich aufgewachsen, meine ganze Verwandtschaft, das Meer, die Sonne. Also das, was ich in dieses Lied gesungen habe, das ist wirklich wahr. Und jedes Mal, wenn ich nach Palermo gehe, in dem Pfad, spüre ich ein wunderschönes Gefühl. Also weint doch schon ab und zu mal das Herz, wenn man Palermo verlassen muss? So ist es. Also oftmals habe ich, naja, unterwegs auch ein bisschen weinen müssen. Pipi in den Augen, ja. Sagt man bei uns. So, ja. Aber du bist schon lange hier in Deutschland. Natürlich bist du auch erfolgreich als Künstler unterwegs. Ja. Du hast jetzt auch ein neues Album herausgebracht, wo auch dieser Titel zu vertreten ist. Ja, richtig. Und nächstes Jahr ist auch wieder eine neue geplant. Und auf jeden Fall, da sind wunderschöne Titel mit dabei. Lasst euch überraschen. Ich komme wieder. Janis Lüch. Dankeschön. Der nächste Titel hat natürlich auch wieder was mit Liebe, wenn ein Italiere, Amore, Ti amo. Richtig. Pizza, Spaghetti, Bolognese und so. Ja, gehört ja dazu. Kann man auch so sagen, ja. Wenn es schmeckt, ja. Ja, klar. Aber die Temperament hat mir immer als Italiener natürlich auch das Gefühl. Und das Gefühl der Liebe wirst du uns jetzt natürlich auch besingen mit deinem nächsten Titel, Sempre Amore. Liebe für immer. Danke. Sempre amore, sempre amore.